Ein echter Steirer hat kein Öl im Blut und schwitzt schöcher, während er Puntigammer trinkt. Hey, servus, ich bin der Martin. Geil, dass du mich gefunden hast. Abonnier auf jeden Fall meinen Kanal, damit du kein Video mehr verpasst. Ich erklär dir jetzt da net, was ich mach. Schau dir einfach ein paar Videos an und ich wünsch dir viel Spaß. Servus. Ja, was schaust denn so deppert? Ja, jetzt klick. Jetzt klick auf die Playlist und auf Abonnieren. Wir nehmen jetzt einfach irgendeinen Scheiß auf und dann schneid ich einfach irgendeinen Bullshit-Clip zusammen, okay? Okay. Und sobald ich im Bild bin, druckst du da hinten einmal auf, dann macht er einen grünen Rahmen um mich. Warte, das kann ich gleich so machen. Normal verfolgt er mich jetzt da. Verfolgt er mich automatisch, jawohl. Man sieht aber die Decken. Dere! Okay, warte, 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 warte. Ich bring der Lisa übrigens grad bei, wie sie mit dem Gimbal umgeht. Gell? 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 Bobo Kerner. Ja, geh's holen. Komm mit der Cam mit mir. Damit er sich nicht wieder verdraht. Das ist der Maninger. Scheiße. Fuck! Komm mit, das mit der Cam, warte. Ich zeig euch jetzt da was, Leute. Das ist der Maninger da oben. Wir nehmen jetzt einfach irgendeinen Scheiß auf und dann schneid ich einfach irgendeinen Bullshit-Clip zusammen, okay? Okay. Hol's mir ein Bier. Mani, wie geht's dir? Und ich hab auch schon ein paar Mal TikTok probiert, aber TikTok ist nicht so meins, deswegen mach ich kein TikTok mehr, TikTok. Ah ja, übrigens, Tic-Tac ist die Taktik von TikTok. Viel Spaß mit dem Kanal. Abonnieren.